zurück bei Fallout 4 nach einer relativ durchwachsenen letzten Episode. Mehrere Siedlungsangriffe, ich hoffe, das jetzt irgendwie beseitigt zu haben und so weiter und so fort. Es ist so ermüdend, so, ja, ich will's gar nicht in Worte fassen. Ganz wie du willst. Wie sehr mich diese Siedlungsattacken oder Siedlungsangriffe da nerven. Es ist zwar ein wunderschönes, na. Und ich hab's wieder nicht ausgeschalten. Was mach ich falsch mit diesen Mods? Auf der Xbox ist das so einfach. Und da scheißt's mir eini von hinten bis vorn am PC. Ich verstehe es noch nicht. Ah. Ja, komm außer. Außer. Yay, wir haben ein Brahmin. Ist das geil. Aber kein Klingenkorn. Achso, die wartet auf Befehle von uns. Verstehe. Dankeschön. Hat er da keine Aufgabe? Weißt was? Den werden wir dabei sowas machen lassen. Warte mal, wo kann man das hinstellen? Da, ja. Klar. Ich hör da was knurren. Ach, ihr seid so bescheuert. Ich habe diese Brahmin-KI vermisst, wirklich. Mal den Dreck alles da herstellen. Weißt was, ich fahr mit der Dudel auch noch da um, so. Na, hast du wieder gefangen? Sehr brav. Okay. So. Ich hoff, dass das jetzt irgendwie funktioniert da mit dieser nicht angreifbaren Siedlungsmechanik oder was es auch immer sein soll. Es ist so zum Speiben, ehrlich. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist? Das war damals der Grund, warum ich's dann irgendwann einmal aufgegeben hab und gewartet hab, bis Mods kommen für die Xbox. So. Ah, den haben wir auch schon. Okay, aber da könnte man, glaub ich, ein bisschen was zerstören. Oh. Kommen wir jetzt eigentlich schon in letzten Punkt vom Wiederverwerter benutzen? Wo ist denn der Schatz? Da, 40. Nö, können wir noch nix verwenden. Auch gut. Die Auf-gut-Glück-Knarre, die fünf behalten wir uns noch. Na schau, was ma da alles zamkriegen. Die Minigun halten ma uns dabei noch, die Rohrzangen tun ma weg, den Hammer tun ma weg. Wächter des Aufsehers möcht ich ma halten. Weißt du was, tun ma weg. Die halten ma uns noch a bissl. Die tun ma weg. Die tun ma weg. Was hammer dann an Rüstungen? Da hammer a bissl was zammkriegt. Passt. Ich glaub, Drogen hammer. Also Chat, okay. Braten. Gepökelter Red Hirsch. An Hund. Gemüsesuppe. Ja? Wie lang dauert's denn jetzt, bis die nächste Siedlung angegriffen wird? Das is so die nervtötendste Mechanik, was das Spiel besitzt. Ich lüg euch nicht an. Von Tenpines Bluff möcht ich nochmal kurz weg Richtung zu der einen Power-Rüstung. Da hab ich jetzt, weiß net, was da war. Da hat der Charakter irgendwie net aufspringen wollen auf den einen Waggon, wo die Rüstung drinnen steht. Naja. Ansonsten muss ich nochmal auf der Bethesda-Seite schauen, vielleicht gibt's ja da a gscheite Mod. Noch a zusätzliche. Uah. Wo war jetzt der Waggon? Ah, da vorn. Oder? Na. Der war da vorn. Genau, unter der Brücke durch. Nachdem wir uns jetzt da schon so geilen Loot abgfasselt haben. Ha, aber das mit unserer Power-Rüstung da, was das Versorger jetzt anhat, das kotzt mir a bissl an. Oder hab ich Idiot den Fusionskern net ausgenommen, was natürlich auch sein kann. Na schau, ich komm net auf. Ah, jetzt da. Aber ich glaub, ich Trottel hab den Fusionskern net ausgenommen, das kann natürlich auch sein. Wir sind hier nicht allein, Blue. Ja, da springt sie uns eh schon an. Komm schon! Ich bilde mir wohl schon Dinge ein. Nö, du bildest dir nichts ein, nur was aus. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Glaub weniger. Haben wir Drogen im Angebot? Weil wir nähern uns jetzt da einem Fat Man. Wart einmal, das müssen wir von der Seite machen. Da gibt's nämlich noch einen Zugang. Und da müssen wir jetzt verdammt schnell sein. Weil sonst hammer ein klitze-, klitze-, klitzekleines Fettaugproblem. So, ich werd jetzt amal speichern. Da unten steht unser Problem. Das wird nicht lang dauern. Ja! Meine Fresse! Ah! Und jetzt geht mir die Muni aus. Scheiße, Entschuldigung den Ausdruck. Was nemmer denn? Ich wollt unbedingt schon mei Minigun benutzen. Du lebst noch? Ja. Mann, oh Mann, oh Mann. Da friss.